Du Tim, ich möchte auch mal auf die Bühne. Rollo, du bist doch mein Toolbegleiter. Du bist doch so wichtig für eine gute Stimmung im Backstage. Och Mann, du schämst dich für mich. Quatsch, das stimmt doch überhaupt nicht. Pass mal auf Rollo. Man braucht auf der Bühne einen Sketch, den man spielt. Ein Gag. Man kann sich nicht einfach so auf die Bühne stellen. Oh, ich habe schon eine Nummer vorbereitet. Soll ich dir mir die mal vorspielen? Okay, jetzt bin ich aber mal gespannt. Okay, hallo Lübsterstadion. Schön, dass ihr alle gekommen seid. Also pass auf, Icke, war Icke. Also pass auf, Icke, Lowe mit meiner Freundin durch den Zoo. Ganz genau, mit meiner Freundin, war, war, kennst du, kennst du? Äh, warte mal Rollo. Hast du die Nummer selber geschrieben? Ja. Äh, ja, was soll ich sagen? Also du bist bestimmt auf dem richtigen Weg. Für die Bühne ist es noch nicht ganz so, aber dranbleiben, ja? Okay, gleich.